Hallo, willkommen zu diesem Video. Und zwar wollte ich euch heute mal eine DVD vorstellen, und zwar mit dem Titel Kaminfeuer. Ich habe die DVD schon ein bisschen länger, und zwar finde ich, gerade bei so einem Wetter wie heute, draußen regnet es, passt das Ganze. Ich hoffe, man sieht das jetzt, weil ich jetzt hier ein bisschen mit Handylicht arbeiten muss, dass es nicht ganz so spiegelt. Ich kann euch gar nicht mal sagen, wo ich die DVD her habe oder wie lange ich die schon habe. Also es ist schon ein bisschen was her. Wahrscheinlich habe ich das Ganze irgendwo mal an der Kasse mitgenommen für 2 Euro oder so. Also über Amazon wurde es definitiverweise nicht bestellt. Auf der DVD habt ihr 3 verschiedene Kamine oder auch Lagerfeuer mit zur Auswahl, was man sich im Fernsehen angucken kann. Für jeden, der sich jetzt sagt, ich will mal sowas sehen, ich habe keinen Kamin zu Hause, will aber trotzdem mal dieses Feeling vielleicht mal genießen, finde ich das eine ganz neckische Sache eigentlich. Ja, dachte ich mir, mache ich darüber mal ein Video, und das Ganze schauen wir uns jetzt auch mal im Fernsehen an. Na, so, ich hoffe, das sieht man jetzt. Na schön, das blendet. Oh, er kommt wieder mit der Frequenzen nicht so klar, wie er soll. Oh, furchtbar. Ich will jetzt hier nicht zu viel Werbung für machen. So, das wäre es jetzt erstmal die DVD an sich. Das ist das Hauptmenü. So, wir haben hier verschiedene Auswahlmöglichkeiten, und zwar, hier ist die Fernbedienung die richtige. Können wir hier einmal Originalton machen pro Feuer, also wir haben 3 Möglichkeiten zur Auswahl. Wir können einmal Originalton machen oder eben auch mit Musik das Ganze unterlegen. Ich finde es mit Originalton besser. Machen wir das mal. Ich weiß gar nicht, wie lange das jetzt geht pro Feuer, aber im Endeffekt kann man es vorspulen. Also man kann zwischen den 3 Menüarten hier wählen. Boah, das klingt übel. Nicht, dass Sie gleich denken, es brennt. Also für jeden, der keinen Kamin zu Hause hat oder hat nicht die Möglichkeit, sich sowas zu kaufen als LED-Kamin, weil es ja nur auch ein bisschen teuer ist und die verbrauchen auch ein bisschen Strom, also LED-Kamine zumindest, ist das eigentlich hier eine Alternative, würde ich sagen. Es gibt ja auch diese Kamine, wo man dieses Evolit-Zeug reinhaut, also Tischkamine. Bin ich überhaupt kein Fan von, muss ich sagen, wollte ich mir mal holen. Bin davon wieder ganz schnell abgekommen, wo ich ein paar Berichte gesehen habe, was alles passieren kann. Und bin eigentlich mehr hier auf diese DVD umgeschwenkt. Und LED-Kamine, künstliche Kamine, ich glaube, so über 1800 Watt brauchen die an Strom. Also das wird dann eine etwas kostspielige Geschichte sein. Da würde ich sagen, ist das hier doch besser die kostengünstigste Alternative. So, wir spulen jetzt mal einfach mal vor. Ah ne, das ist jetzt so. Das merke ich. So, hier haben wir Kaminfeuer 2. Das sähe jetzt natürlich noch ein bisschen besser aus, wenn es jetzt noch schön dunkel wäre. Gut, können wir leider jetzt nicht dran ändern. So, das ist Kaminfeuer 2 und jetzt haben wir noch ein Lagerfeuer.
Hier, das könnte jetzt hier so Hexenfeuer sein, immer am 1. Mai. Oder vor dem 1. Mai, wann es auch immer ist. Oder Osterfeuer, wie man es ja eigentlich immer nennt. Wenn ich das jetzt mal vorspule. Ach, 15 Minuten zeigt er mir oben an. Also 15 Minuten geht dieses Feuerchen jetzt. Und wenn wir jetzt das Ganze mal ein bisschen schneller vorspulen, sehen wir auch, wow, wie das ganz schnell abbrennt. Dann fängt es wieder von vorne an. Okay, das war's erstmal zu der ganzen DVD. Ich hoffe, es hat euch gefallen, das Video. Ist jetzt natürlich bloß ein bisschen scheiße, dass das hier so flimmert. Das hängt mit den Frequenzen zusammen vom Fernseher auf dem Handy, weil das irgendwie nicht miteinander so klarkommt. Obwohl ich eigentlich gedacht hätte, Samsung S8 kommt schon mal ein bisschen besser mit klar. Gut, kann ich leider nicht ändern. Okay, bewertet das Video, Daumen nach oben, schreibt mal einen Kommentar. Ja, okay, das war's.